Also, Kochen mit Thomas, Teil 2. So, was essen wir denn heute, was? Sieht noch relativ voll aus. Gehacktes Rindsschweinefleisch mit Hörnli. Tipptopp. Annas Best. Schleichwerbung noch. So. Die Anleitung lesen von diesem Zeug, ja. Was muss man denn da machen? Bratpfanne? Nein, sicher nicht. Das geht zu lang. Was hat es denn da sonst noch? Mikro. Beutel einstechen oder Produkte direkt auf den Teller, bla bla bla. 650 Watt. 2 bis 3 Minuten. Tipptopp. Nummer 1. Ja. Grüß dich, guten Tag wohl. Was sind denn ihr jetzt wer? Ich bin der Bühmann. Du bist so ein Trottel, was lachst du? Nein, Kannst du nicht lachen? Was? ich bin der Bühmann. Und ich komme schauen, ob in der Küche alles in Ordnung ist und mit dem Küchenchef, mit dem Thomas Thomasson, etwa ein Wörtchen reden. Ich werde mir einen Überblick über die ganze Lage hier im Betrieb verschaffen. Oh ja, das freut mich. Ich habe mir eben schon das Gericht überlegt für den heutigen Abend. Was habt ihr euch überlegt, Herr Thomasson? Zeigt mir das mal. Ein Hörnli mit Rindsgehackt. Zeigen wir da ist. Und was ist denn alles frisch an dieser Sache? Da. Frisch aus dem Päckchen, oder? Das glaube ich ja nicht. Das schmeckt und schaut uns du wie. Ich kann immer tun. Da sehen wir auch die frisch abgewaschenen Teile. Sind schon bereit zum wieder nehmen. Ich frage mich einfach, wer ist zuständig für den ganzen Betrieb? Ja, jetzt bin ich wohl ich. Das seid ihr. Ja. Ich kann nicht zulegen. Ich kann nicht zulegen. Herr Thomasson, ihr habt mich geholt, um hier Ordnung und wieder Ordentlichkeit in den Betrieb hineinbringen, dass der wieder richtig läuft. Was ich gesehen habe, der erste Eindruck, flop. Der zweite Eindruck, flop. Ja, warte da jetzt. Jetzt ist ja gar noch nicht fertig. Schauen wir mal schauen, was ihr da säubert. Zuerst ein bisschen einstechen. Das glaube ich nicht. Ich habe in meiner Lebtung schon viele Sachen gesehen, aber so etwas, das geht gar nicht. Du. Glaube ich gar nicht. Herr Thomasson, ich werfe mich schnell in die Schale. Ich komme gerade wieder mithelfen. Moment.